je mets le signophile. Heute sind wir im Theater Alembic zu Martinach zu Gast. Dank 3 engagierten Frauen wird das Theater für Personen mit einer sensoriellen Behinderung barrierefrei. Wir haben für 11 für diese 3. Sendung zum Thema Kultur und Handicap die Gebärdensprache und die Audiodeskription auf dem Programm. Wie geht's? Die Gebärden für herzlich willkommen bei Tandem. Bienvenue, bienvenue dans Tandem. Das Theater Alembic ist das einzige Theater im Wallis, das die Gebärdensprache und die Audiodeskription anbietet, oder? Ja, zumindest sind diese beiden barrierefreie Hilfsmittel in der Theatersaison 2016/17 zum ersten Mal in der Westschweiz gleichzeitig zum Einsatz gekommen. En Suisse romande. Wieso setzt ihr auch für barrierefreie Hilfsmittel ein? Théâtre est un lieu pour moi démocratique. Weil das Theater für die Demokratie und für das Zusammenleben steht. Aus diesem Grund ist es sehr wichtig, dass man Theatervorstellungen so vielen wie möglich zugänglich macht. Ouvrir les spectacles le plus possible. Wo gibt es am meisten Probleme? Problem tauchen eher bei noch gehörlosen Verbänden selber auf, die dafür kämpfen, dass sie diese barrierefreie Hilfsmittel anbieten dürfen. Ta maman, que tes jambes restent. Bien sûr que je travaille, je bosse comme un fou, je m'échappe. Alors Anne-Claude, on vous a suivi au Petit Théâtre à Lausanne sur la pièce. Wir haben auch in Lausanne im Petit Théâtre während dem Stück «Le Loup des Sables» mit einem unglaublichen körperlichen Einsatz gesehen. Wieso setzt ihr auch so stark für die Gebärdensprache ein und wieso liegt er so am Herzen, obwohl ihr selber keine sensorielle Behinderung habt? Vous n'avez pas vous-même de handicap sensoriel? Alors, pas du tout. Je travaille depuis 20 ans. Ich arbeite seit 20 Jahren als Gebärdensprachdolmetscherin in der Westschweiz. Theaterstücke kehren aber nicht zu einem Auftrag, die im Dolmetscherwesen angeboten werden. Es ist für mich wichtig, dass die Westschweizer Gehörlosen in den Genuss von barrierefreien Theatervorstellungen kommen. Wir versuchen, die Programmgestaltung von verschiedenen Theaterdirektoren frühzeitig zu bekommen, sodass wir ein bisschen schauen können, welche Theaterstücke man mit der Gebärdensprache barrierefrei gestalten können. Es sind aber nicht alle Stücke barrierefrei. Zudem versuchen wir auch, dass die Theaterstücke ein bisschen an verschiedenen Standorten gezeigt werden. Wir haben so gelacht, als wir im Petit Théâtre zu Lausanne waren und die Kinder gefragt haben, ob ihnen die Gebärdensprache etwas bringen und sie glücklich darüber sind. Oh nein, haben sie gesagt, sie haben nicht auf die Anne-Claude geschaut. Ah non. Alors les enfants, ne regardez pas tellement Anne-Claude. Moi, je suis normale, j'arrive à écouter si la personne parle. Et puis toi? Non. Tu regardes direct? Les personnes seulement, les personnages sur scène, dit-il. Je regarde pas le pédage d'ici. Pas besoin de la langue des signes, ok. Ah, tu peux, mais je voulais voir comment je comprends. Parce que j'ai pas très bien compris et je regardais. Parfois, passage où tu comprends mal, tu regardes l'interprète. Ok. Vraiment, es war wirklich toll. Man nimmt wirklich aktiv teil. Die Vorstellung ist barrierefrei und das ist sehr wichtig für uns. Ich habe meinen Sohn mitgenommen, der normal kehrt. Dank der Gebärden verstehen wir beide das Stück und am Schluss von der Vorstellung können wir über das Stück reden und uns täuschen. Das ist sehr wichtig für uns. Audiodeskription ist das zweite barrierefreie Hilfsmittel, das er anbietet. Ça consiste en fait à décrire tous les éléments visuels d'une pièce. Die Audiodeskription ermöglicht den Gehörlosen und Sehbehinderten die visuellen Vorgänge von einem Theaterstück zwischen den Dialogen von den Schauspielern besser wahrzunehmen. Die Audiodeskriptoren können natürlich nicht zur gleichen Zeit reden wie die Schauspieler, sonst würden die Leute das Theaterstück nicht verstehen. Die Audiodeskriptoren befinden sich in einem Nebenraum, haben ein Mikro und sind live vor Ort, weil das Tempo von einer Vorstellung zur anderen ändern kann. Und hier dürfen die Gehörlose und Sehbehinderte die Theaterbühne besichtigen. Dadurch verstehen sie das Stück besser. Genau, die Besichtigung vom Bühnenbild ist sehr wichtig, weil sie dadurch die Orientierungspunkte haben. Sie nehmen zum Beispiel die Struktur von einem Kostüm wahr und können sich die Größe von einem Accessoire und von einer Bühnenfläche vorstellen. Wieso sind die barrierefreien Hilfsmittel erst kürzlich eingeführt worden?
Schwierig zu sagen, warum. Die Schweiz sinkt in puncto Barrierefreiheit in schon Nachbarländern wie Frankreich 20 Jahre hintereinander. Es wäre gemein, wenn ich als Leiterin einer Theatergruppe würde sagen, dass ich das Theater barrierefrei mache. Es ist wirklich dank der Anne-Claude. Nächste Woche geht es um zeitgenössischen Tanz. Wir begegnen einem ungewöhnlichen Künstlerduo, das das Thema Freiheit und Handicap zur Sprache bringt.